Ein weiteres Video und ein weiterer Kurztrip und deswegen dachte ich mir, ich kaufe jetzt noch schnell ein paar Filme. Aber als ich dann online ging, konnte ich meinen Augen nicht trauen. Holy sh... Ich brauche eine Alternative zur Filmkamera. Und so fiel meine Wahl auf die Ricoh GR3. Als ich die Kamera dann das erste Mal ausgepackt habe, ist mir schnell aufgefallen, die Kamera ist kleiner als gedacht. Deswegen habe ich mich dafür entschieden, direkt noch eine Ablage für den Daumen zu installieren. Und einen Adapter in der Filtergröße 49 mm habe ich auch noch installiert, da ich öfter mal einen Polfilter benutze oder auch einen Tiffen-Filter. Obwohl die Kamera sehr kompakt ist, hat sie einen APS-C-Sensor und auch eine relativ lichtstarke 18 mm Linse mit der Blende 2.8 und als Äquivalent auf Fullframe wären das 28 mm. Deswegen habe ich mich auch für die Kamera entschieden. Ich finde 28 mm eine super Brennweite. Damit kann man super dokumentieren. Es gibt eine große Vielfalt aufgrund des größeren Bildausschnitts und es ist auch super für Everyday-Life-Momente oder auch für irgendwelche Snapshots. Die Kamera kann sowohl DNGs als auch JPEG fotografieren und hat viele technische Features, die ich einfach super finde. Unter anderem hat sie einen internen Speicher, dann Fixfokus-Einstellungen, integrierte ND-Filter, Auslösen und Fokussieren per Touch und sogar einen Makromodus. Und da dachte ich mir, damit kann man eigentlich nichts falsch machen. Ich habe gehört, dass die Kamera relativ staubempfindlich ist, deswegen habe ich noch den Mikrofoneingang und beziehungsweise hier ist der Mikrofoneingang und den Speaker habe ich noch zugeklebt, weil da soll anscheinend schnell Staub eindringen, aber das war eigentlich jetzt auch schon alles, was ich mit der Kamera gemacht habe. Wenn ihr noch ein bisschen mehr in die Tiefe gehen wollt mit dem Menü und auch mit den Einstellungen, weil man kann auch einzelne Buttons belegen und customizen, wie man will, habe ich euch unten in der Videobeschreibung, findet ihr das Video von Samuel Streetlife von seinem Kanal, der erklärt es ganz gut und ich habe mir überlegt, bevor ich in dem Video jetzt nur auf die Ricoh eingehe, nehme ich auch einfach mal die Leica mit, weil ich habe noch einen Film rumliegen, ich glaube ein Kodak Portra ist es, den werde ich dann dort noch verschießen und vielleicht können wir dann einfach mal einen Vergleich ziehen zwischen der Digitalkamera und der Filmkamera und schauen, ob der Film wirklich so viel besser ist als das Digitale. Was ich auf jeden Fall 100% denke, aber gut. Die Kamera wird auf keinen Fall ein Ersatz sein für die Leica oder für jede andere Filmkamera, aber ich denke mal, für die Streetfotografie und als Übungskamera ist es ziemlich gut, weil man halt durch den Display und dadurch, dass es eine Digitalkamera ist, ja direkt Feedback hat. Ja, ne, dann machst du dir mal bequem, Brudi. Und jetzt macht er einen Abgang. Weiter geht's. Als wir dann in Den Haag angekommen sind, habe ich dann erstmal den Film schlechthin geladen, nämlich den Portra 800. Das ist mit einer meiner Lieblingsfilme. Mein Ladevorgang von der Leica ist immer noch alles andere als optimal, aber ich arbeite dran. Ich glaube, das war die Cut-Version, die lange Version, war bestimmt 10 Minuten. Den Film kann man sehr vielseitig fotografieren und zwar ist da von ISO 400 bis ISO 1600, also auch Pushen und Pullen, alles drin. Und mir gefallen eigentlich am besten die Farben und auch die organische Filmkörnung. Die ersten Shots vom Tag auf der Rolle sind meistens die schlechtesten, aber ich denke, die sind essentiell, um einfach ein bisschen warm zu werden. Und ich will euch hier nichts vorenthalten, deswegen kommen alle Shots mit ins Video. An dem Tag war es sehr windig, aber wir haben dann trotzdem noch ein bisschen die Umgebung erkundet und der Strand in Den Haag ist wirklich empfehlenswert. Also wenn ihr in der Gegend seid, auf jeden Fall mal vorbeischauen.
Und somit endete der Tag am Strand und wir machten uns weiter in die Stadt, um endlich mal ein bisschen mit der Rico zu fotografieren. Bei dem ersten Shot mit der Rico habe ich direkt erstmal den ND-Filter angeschmissen und eine Langzeitbelichtung vom Riesenrad gemacht. Ich habe euch die Verschlusszeit, den ISO und auch die Blende unten mit ins Bild geschrieben. Das werde ich bei den anderen Bildern auch so machen, damit ihr eine ungefähre Vorstellung habt von meiner Einstellung. Am nächsten Tag ging es dann weiter nach Rotterdam. Aber Moment mal, ist das nicht? Jackie Chan, absolute Legende der Mann, dass er dieses Ding da runtergerutscht ist. Aber weiter geht's mit der Fotografie. Ich habe in der Stadt in Rotterdam ein Auto gefunden, was ich fotografiert habe und habe für euch jetzt mal ein Foto mit der Leica gemacht und auch eins mit der Rico. Ich werde es mal nebeneinander stellen. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, was ihr denkt, welche Kamera welches Bild ist und ob ihr den Unterschied direkt gesehen habt. Ich habe mir Mühe gegeben, das Preset so anzupassen, dass die Bilder sich sehr ähnlich sehen. In erster Linie ist Filmkörnung das, was den Film am meisten verrät, weil die sieht sehr organisch aus. Und bei dem linken Bild von der Rico sieht man halt auf jeden Fall, dass die digital ist, also dass die im Nachhinein eingefügt wurde. An dem Tag war das Wetter auch sehr, sehr wechselhaft. Von einer Minute auf die nächste hat es geregnet oder die Sonne hat geschienen. Also haben wir dann beschlossen, noch was essen zu gehen und den Tag dann ausklingen zu lassen. Ab hier sollte das Video eigentlich in Amsterdam weitergehen und wir wollten dort natürlich auch noch ein bisschen fotografieren. Aber leider ist uns die SD-Card abhanden gekommen, deswegen gibt es leider kein Filmmaterial mehr aus Amsterdam. Ich hoffe aber, euch gefallen die Fotos, die ich da noch geschossen habe. Die sind natürlich noch da. Die blende ich euch jetzt ein. Es gibt noch ein, zwei Sachen an der Kamera, die mir nicht so gefallen haben. Und zwar, der Autofokus reagiert manchmal nicht ganz so gut, aber das ist leicht umgehbar, indem man den Fixfokus benutzt. Und es gibt auch eine Funktion, dass wenn man durchdrückt, dass er dann automatisch auf den Fixfokus springt. Dadurch hast du die Möglichkeit auch relativ schnell zu fokussieren, wenn es mal schneller gehen muss, vor allem bei irgendwelchen Momenten, die schnell rum sind, wie bei der Streetfotografie. Was mich auch noch gestört hat bei der Kamera ist, dass im Lieferumfang kein Ladegerät dabei war, sondern nur ein USB-C-Kabel. Ein weiterer Punkt, den auch viele Leute angesprochen haben und was ich auch selbst feststellen musste, ist die Akkulaufzeit. Da kann man aber auch ganz leicht gegensteuern, indem man einfach mehrere Akkus hat. Ich habe mir mehrere gekauft. Der Unterschied zwischen den Akkus ist aber auch sehr gravierend. Ich habe einen sehr günstigen gekauft, da ist die Akkulaufzeit natürlich viel schlechter als bei einem Original Rico-Akku, was aber durchaus normal ist, denke ich. Sonst kann ich sagen, die Kamera ist super, also macht sehr viel Spaß für eine digitale Kamera.
Da ich ja normalerweise nur mit Film fotografiere, ist es schon eine schöne Abwechslung gewesen. Auch die Bilder direkt sehen zu können, nachdem man sie fotografiert hat, finde ich super. Ich habe mit der Kamera ja hauptsächlich DNGs fotografiert, das heißt, die Bilder wurden nachbearbeitet in Lightroom. Ich habe vor, bald ein Pack zu machen für euch, wo all meine Lieblingspresets drin sind. Sind natürlich alle an die Filme angelehnt, die ich gerne fotografiere. Wenn ihr eventuell Bock habt auf ein spezielles Preset zu einem gewissen Filmstock, wie zum Beispiel Adox 400 oder irgendein Kodak Portra oder irgendwas älteres, dann lasst mich gerne wissen in den Kommentaren. Vielleicht kann ich da irgendwas zusammenbasteln und euch zur Verfügung stellen. Digital oder jetzt doch analog spielt im Endeffekt für mich keine Rolle. Ich fotografiere natürlich am liebsten mit Film, aber wenn es doch mal schnell gehen muss, kommt man eigentlich nicht drum rum, dass man auch eine digitale Kamera mal in die Hand nimmt. Schlussendlich ist es einfach nur persönliche Präferenz, welche Kamera ihr jetzt benutzt, aber im Prinzip geht es ja nur darum, fotografieren zu gehen. Ob das jetzt mit einem Smartphone gemacht wird, mit einer Digitalkamera oder einer Filmkamera, spielt im Endeffekt meiner Meinung nach gar keine Rolle. Hauptsache ihr geht raus, ihr macht eure Erfahrungen, ihr werdet besser und im Endeffekt kann Fotografie auch einfach nur Fotografie sein und es muss auch nicht jedes Mal ein Instagram-Banger sein, sondern man macht halt gute Fotos und man macht halt schlechte Fotos. Deswegen geht raus, lasst euch inspirieren, macht was, unternehmt was, habt Spaß bei der ganzen Sache und dann ist es super. Und wenn ihr euch das Video bis hierhin angeschaut habt, dann schon mal ein riesen Dankeschön an euch. Lasst gerne ein Abo da, falls euch das gefällt, was ich mache und dann verpasst ihr auch in Zukunft keine Videos von mir. Bis dahin, bleibt gesund und bis zum nächsten Mal.